Immer wieder schön, nochmal von vorne anzufangen. Ja, Leute, ihr werdet sehen, bei uns gibt es keine Sommerpause. Wir starten direkt in die nächste Saison, unsere Sommersaison. Und das natürlich mit dem dementsprechenden Setup, was wir bis jetzt immer für unsere Podpops-Folgen benutzen. Für eine wunderschöne neue Folge. Und natürlich auch darf jemand nicht fehlen. Und das ist der Podpops. Da ist er. Ich grüße euch. Wir möchten auf jeden Fall heute das Thema nutzen und anschließen an das letzte, was ja ein bisschen politischer gewesen ist. Und weil das so gut angekommen ist und wir da sehr, sehr gutes Feedback bekommen haben, wollen wir natürlich gleich weitermachen. Nicht, dass das Gefühl aufkommt, dass wir versuchen, einen roten Faden beizubehalten. Das Thema der neuen Folge heute wird heißen: plötzlich Arbeiterverräter. Und wie es dazu kommen kann, dass man zu einem wird, das zeigen uns ja die heutigen Zeiten, kann definitiv sehr schnell gehen, aber wir lassen uns einfach gleich nochmal erklären von einem Profi, der das alles live miterlebt hat, wie es so weit kommen konnte. Also Leute, es ist schön, dass ihr wieder mit dabei seid und ich würde sagen, bis gleich. Ich möchte eigentlich das Mikrofon, ich habe schon wieder zu viel geredet zum Anfang, jetzt gleich mal übergeben an dich. Ich meine, es ist ein wunderschönes Wetter. Wir sind in die Sommersaison gestartet und Trotzdem kuscheln. Ja, das hilft immer. Ja, das ist heute, wie gesagt, er hat es ja schon angekündigt, diese Geschichte, die heute folgt, baut sich auf der vorherigen. Das ist eigentlich, wenn man so will, die Fortsetzung innerhalb von 4 Wochen. Ja, wie ich plötzlich von einem ganz, ganz guten zu einem plötzlich ganz, ganz schlechten wurde. Ja, also das ging so schnell, das kann man sich nicht vorstellen. Wer das nicht erlebt hat, der kann das nicht verstehen. Deswegen machen wir ja unter anderem das Ganze hier, dass das quasi ein Zeitzeuge, um das Geschehen nochmal rüber zu transportieren, weil es ja teilweise wirklich, ich muss auch nochmal so sagen, wie es in unserer jetzigen Situation ist, es fehlt ja vielen Menschen das Vorstellungsvermögen für so eine Situation. Und um das nochmal zu erklären, bin ich froh definitiv, dass wir dich haben und der halt einfach mal ein bisschen Einblick gibt aus deinen Augen, aus deiner Sicht, wie es damals dir zumindest ergangen ist. Also so als kleine Überbrückung möchte ich nochmal sagen, wie ich in die Partei eingetreten wurde. Und ja, man hat dann eine gewisse Vorbereitungszeit auf den richtigen Moment, wo man dann in die Reihen der Partei aufgenommen wurde. Das heißt, in dieser Phase, ich weiß gar nicht mehr, wie lange das ging, ich glaube ein halbes Jahr oder noch was, musste man beweisen, dass man also der Richtige ist. Musstest du da irgendwelche Grundvoraussetzungen mitbringen? Ja, nur die Besten. Nur die Besten. Also außer dass also keine schlechten, es waren nur die Guten. Nur die ganz Guten. Nur die ganz Guten. Was vielleicht noch zur Erklärung, zur Erläuterung noch zu sagen wäre, in dem Moment, wo ich mich also geschlagen geben musste, dass man mich hier fürchterlich ausgetrickst hat, von hinten durch die Brust, eröffneten sich plötzlich unglaubliche Türen. Das war, man winkte mir mit einer neuen Wohnung. Es wurde höchste Zeit, von der Hütte in eine größere umzuziehen. Ja? Nennt man das doch einfach Bestechung? Naja, ich meine, mit Speck fängt man Mäuse. Ne? So. Nachdem der große Jubel nun auf der, auf der gegenüberliegenden Seite ausgebrochen ist, und ich mich so elend fühlte, dass ich nun diesen Kampf verloren hatte, nicht in die Partei einzutreten. Über 10 Jahre habe ich durchgehalten und dann war es eben soweit. Und dann fing man also an, 4-Raum-Neubauwohnung. Boah, gibt's das überhaupt? Hallo? Ich meine, das war schon was. Ich hatte ja 2 Töchterchen. Ne? Ja. Und dann machte man mir etwas schmackhaft, wobei ich das gar nicht so schmackhaft empfand. Weil
ich war ja von zu Hause so erzogen, von meinem Vater, deinem Opa, dass die beste Uniform ein maßgeschneiderter Zivilanzug ist. Und jetzt winkte man plötzlich und sagte, du könntest auch die Berufslaufbahn einschlagen eines Soldaten, also Offizierslaufbahn. Ha. Ja, nicht schlecht, aber das war entscheidend. Ja. Da gab es ein bisschen mehr. Also es war schon einiges. Also in der Hinsicht hat sich ja nichts verändert. Ne? Also wenn man den finanziellen Anreiz erstmal gesetzt hat, dann und man gezwungen war natürlich aufgrund seiner familiären Situation da auch mal ein bisschen zuzutun. Wo Macht ist Machtmissbrauch. Ja? Das hatten wir schon mal in der Folge. Ne? Ja. Nun war es so, das ist mir vollkommen vorbeigegangen, dass diese Kandidatenzeit, diese Bewährungszeit vorbei war. Ich war ja nur in Stress. Ich kam gerade aus, ich glaube, es war Koszalin. Ich glaube, ja. Spartakiade in Polen. Du hattest gar keine Zeit, dich zu profilieren. Doch, indem ich dort Erster wurde und so weiter. Ja, ne? Und ja, du sollst mich nicht immer ständig unterbrechen, weil Kommst du durcheinander? ich komme durcheinander. Oh, Entschuldigung. So, Sonst, und genau 3 Tage später, muss man sich hier vorstellen, 3 Tage später ab ins Gebirge nach Belmeken, nach Bulgarien, ins Höhentrainingslager für 3 Wochen. Da hatte man natürlich auch wieder eines schon vorher im Kopf, was man noch alles erledigen musste. Ja, und ich hatte ja zum Anfang schon gesagt, es waren ja noch 2 kleine Mädchen da, die ihren Papa fast gar nicht kannten, beziehungsweise die sich dann mächtig freuten, dass er mal gerne wiedergesehen hätten. ja, ne? Und die Christiane, die war ja nur so klein, mit der konnte man noch nicht viel anfangen, außer schmusen. Aber Susi, Susanne, ja, ja, Susi war glücklich, als ich sagte, ich müsste jetzt raus nach Hoppegarten zum Club und das schnöde Mama abholen, weil es war wieder ein Monat um und ja, wie das so ist, das Geld geht weg, wie nix, auch wenn man nicht zu Hause ist, komischerweise. Also das war auch früher schon so. Das war schon früher so und da man noch kein Konto kannte, wo das Geld überwiesen wurde, musste man also raus und auch das hatte ich schon mal erzählt. Wir bekamen also Cash hingeblättert Stimmt, ja. in nagelneuen 5-Mark-Scheine mit Bandrole. Es war herrlich. Hatte natürlich auch seine Probleme, wenn ich einkaufen ging, ne, wo sie da, die also Bescheid wussten, die sagten, aha, ja, das ist von der Firma, wa? Ja. So ungefähr. Gesagt haben sie es nicht. Ja, oder es kam dann, Mensch, heute Nacht wieder gedruckt, wa? Kannst du mir mal mitmachen lassen? Naja, aber das war noch das harmloseste. Naja, ich mir also meine Susi geschnappt, raus nach Hoppegarten und Männchen gemacht an der Wache, natürlich in Zivil und dann rein, Geld abgeholt und so schnell wie möglich wieder raus. Gehe nie zum Verst, wenn du nicht gerufen wirst. Ja? Also, und ich war gerade an der Wache, da hörte ich bloß, Klaus, Genosse Henning. Und dachte ich, was ist denn jetzt los? Nicht? Und ja, und da sah ich schon den Genossen Parteisekretär über den Hof hecheln, auf uns zu. Susi klammerte sich sofort an mein Bein. Die hatte irgendwie das Gefühl, Gefahr droht, was also Kinder meistens empfinden, richtig empfinden. Ja. Es drohte Gefahr. Ja. Kinder Ja. sind da sensibel. Ne? Als er dann endlich mit Schnappatmung vor mir stand, meinte er, Klaus, Genosse Henning, wir müssen doch das Aufnahmegespräch machen. Hä? Aufnahme, meine Gedanken waren schon wieder ganz woanders. Aufnahmegespräch. Ach ja, stimmt, ja. Das alles Entscheidende, wo man also vor den Kadi treten musste und dann irgendwelche Fragen beantworten. Mensch, die Kleine und so, die sich ängstlich an mich klammerte und dann nach oben guckte zu dem großen, dicken Onkel, der so japste. Und sagte, das ist ja nicht Klaus. Er fiel immer von einer Bezeichnung in die andere, ja.
10 Minuten, 10 Minuten. Mehr nicht. Und du bist dabei. Ja, 10 Minuten. Na gut. Ich meine Susi angefasst, wir ins Gebäude, Türe auf. Was er mir nicht gesagt hatte, große Leitungssitzung. Das heißt, alles, was Rang und Namen hatte bei uns, war da und auch noch 2 Herren im grauen Anzug. Ich weiß nicht, aber irgendwie, nicht, also vom Clubleiter über den Parteisekretär, der mich geholt hat, der Politoffizier, der FJ-Sekretär, der Kulturnatschei, es war alles da. Die sich um die Sicherheit gekümmert haben, waren dann bestimmt auch da. Das waren wahrscheinlich die beiden Herren in Grau. Ja. So, und Susi hat sich sofort wieder an mich geklammert. Sie spürte Negativschwingung da drin. Ja. So, und man setzte mich dann an die Stirnseite dieses Tribunals. Genauso kam ich mal vor. Und ich dachte, oh, was wird das nun werden? Ein Ritual. Ja, wie gesagt, ich war da ein bisschen anderer Meinung. Weil sich sofort bei mir sämtliche Haare aufrichteten. Wassermann, möchte ich nur sagen, ja. Irgendwie fühlte ich mich sehr, sehr eingeengt. Susi kuschelte sich, ich nahm das Kind hoch und sie wurde aber unruhig, merkte, die Fragen, die so gestellt wurden, das waren solche, kann ich das sagen? Zum Teil saublöde Fragen. Ja, kannst du. Wo ich merkte, dass mir so langsam der Pegel immer höher stieg. Fällt dir noch eine ein von diesen unzähligen? Doch, ja, die letzte. Die eigentlich meine vollste Zufriedenheit hatte und wo ich dann die Antwort gab und die so fürchterlich ausschlaggebend war. Na, jedenfalls, Susi interessierte sich für dieses Blabla und Blöck, Blöck absolut nicht und rutschte dann von meinem Schoß runter. Und nachdem sie nun die ersten Schritte in den Raum reingemacht hat und hat gemerkt, da passiert nichts, Ist mutig geworden. Da eroberte sie sich das Terrain nicht? Und ging dann hinten rum, hinter den Rücken der dort sitzenden Genossen und ging dann zur Gardine und guckte raus. Dabei hat sie den einen Schal der Gardine fast runtergerissen. Also ich war immer ständig in Aufpassen, dass das Kind keinen Unsinn macht und diese komischen Fragen beantworten. Dabei ist es ja nun schon mittlerweile erwiesen, dass wir Männer oftmals ein Problem damit haben, uns auf mehrere Sachen gleichzeitig zu konzentrieren. Hast du gut hingekriegt. Ja, aber es war ein gewaltiger Akt, den ich dort abliefern musste. Ich versuchte mich zu konzentrieren, dann auf das Kind und dann kam sie plötzlich zu mir, zuppelte mich runter, flüsterte mir so, Papa, ich muss pullern. Auch das noch. Und ja, logisch, wenn ein Mädchen oder ein Kind pullern muss, ja, das geht vor. Und dann wieder, die wurden auch schon nervös, die Kameraden, ja, weil sie fühlten sich mehr gestört durch das Kind. Ja, als durch meine komischen Antworten, die ich gab. Sie wollten dich ja sprechen, also müssen Sie damit ja... Ne? Ich muss noch erklären, hinter mir in der Ecke saß unsere Clubsekretärin, die also alles notierte in Steno, was so vor uns da ablief. Und sie hatte sich dann bereit erklärt, Susi auf die Toilette zu führen. Was sie nicht wusste, dass Susi nicht mit fremden Menschen auf Toilette geht. Ja, sehr gut erzogen. Ich habe dann Susi ermahnt, die Situation hier, ich sag, du musst schon mal mit der Tante mit auf Toilette gehen und so. Ne? Na, sie ging dann mit und guckte immer wieder zu mir, ob ich das auch wirklich meinte. Ne? Die Tür schloss sich weg. So, jetzt war natürlich, vielleicht könnte ich das mal so demonstrieren, also vor mir der Tisch mit den Genossen. Ich habe also mal zugehört, was die sagten und das Ohr war nach draußen gerichtet, wo meine Susi mit der Sekretärin auf Toilette war. Ne? Na, jedenfalls ging die Tür auf und meine Susi kam strahlend rein. Oh, Gott sei Dank. So. Und sie kam zu mir und zeigte mir ganz stolz, damals für DDR-Verhältnisse, ein Tempotaschentuch. Ein Papiertaschentuch, was sie von der lieben guten Tante geschenkt bekommen hat zur Beruhigung. Ja?
Und dann ging es eigentlich richtig los. Ich muss sagen, wenn ich das noch so richtig im Griff habe, FJ-Sekretär, Kulturnatschalnik, Parteisekretär, nee, der saß neben mir, das war die entscheidende Person. Der saß neben mir, ja, Politoffizier und hier die beiden Herren da auf der, naja, aber das war die entscheidende Seite. Denn Susi hatte dann das Papiertaschentuch aufgemacht und sich hinter den Genossenparteisekretär, seinem Rücken gestellt, auf die Zehenspitzen und hat das geöffnete Papiertaschentuch dem Genossen auf den Rücken gelegt, ohne dass er was mitbekommen hat, ohne dass die anderen etwas mitbekommen haben. Und meine Susi war stolz und kam zu mir, diesen halben Meter zuppelte an mir um. Ich sah solche leuchtenden Augen. Ich konnte dem Kind nicht böse sein. Ich hätte jubeln können und dann wieder so eine blöden Frage. Nein, es war schlimm. Ich kann mir schon vorstellen, dass es dann mega schwer ist, da ernst zu bleiben. Es war so. Vor allen Dingen, ich merkte ja, dass die Spannung in diesem Raum stieg. Sie hatten mich noch nicht da, wo sie mich hinhaben wollten. Ja? Und in dieser Phase, wo meine Susi mit solchen leuchtenden Augen den Erfolg einheimsen wollte, ja, was sie Tolles geleistet hat, war ja auch, also Fingerspitzengefühl, kam die Frage, ja, von einem der Genossen, ich weiß jetzt nicht mehr, welcher es war, er fragte, was mir nicht an der Parteiarbeit gefällt oder an der Partei. Das war wahrscheinlich ein... Das war der Test, ob es überhaupt etwas gibt. Nee, es war die erste vernünftige Frage, die ich gestellt bekam. Und da ich ja manchmal zu meinem Leidwesen ehrlich bis sonst wohin bin, habe ich diese Frage beantwortet. Ich versuchte sie also so diplomatisch wie möglich rüberzubringen und meinte dann, ja, also was mir nicht gefällt, ist, dass ich das Gefühl habe, Entschuldigung, dass unsere Philosophen die Philosophie für Philosophen machen und nicht für den einfachen, normalen Arbeiter. Sie philosophierten untereinander. Da waren sie etwas überfordert. Ich dachte, es kann doch nicht wahr sein. Das war doch eigentlich deutlich rübergebracht. Ich habe also die Philosophie mit reingebracht, Marx, Engels, Lenin und so weiter, unsere Parteiführung. Das hast du dir gedacht, ja. Habe ich gedacht. Sie nicht wissen. So, und dann stellte wieder einer, ja, wie meinst du das? Und Susi, die sich nun neues Opfer gesucht hat, dann wieder, wo ich gesagt habe, mein Gott, nee, wie kann man denn, ja, das war ein sicheres Zeichen dafür, dass ihr Weitblick nicht weiter reichte als Armlänge. Eine Armlänge, hat sich auch nicht verändert. Neues Deutschland. Jetzt sind es andere Zeitungsnamen. Ja. Bis hierher. So, und mehr nicht. Und dann ging die Zeitung runter. Wie meinst du das? Da muss ich noch mal kurz einhaken, weil gerade bei so einer Äußerung mit dem, wie meinst du das kenne ich auch noch von meiner ehemaligen Arbeit. Das würde ich auch ganz, ganz oft von dem Vertriebsleiter gefragt. Es hat sich nichts geändert. Bloß bei mir wurde es dann ein bisschen problematisch, weil ich merkte bloß, wie alle Ohren sich aufrichteten, wo diese Frage kam, wie meinst du denn das? Und dann war bei mir Schluss. Die roten Lampen, die aufleuchteten, die habe ich nicht mehr erkannt. Ich wollte nur raus, ich wollte weg hier von diesem Haufen, der mich so gequält hat. Und ich sage nur ganz einfach, wenn ihr mit diesem roten Heftchen
was wir einmal im Monat bekommen zum Studium der Parteiunterlagen. Ja? Und ihr fahrt damit zum Alexanderplatz, zum Alex. Der war gerade Großbaustelle. Also viele, viele, viele Arbeiter aus der gesamten Republik, die also den Alex aufgebaut haben. Und ihr geht zu diesen Arbeitern, gebt ihnen das rote Heft und sagt, Genossen, für euch, das müsst ihr studieren. Und der Sozialismus siegt. Pause. Na klar. Dann lassen sie euch eine Großbauplatte auf den Kopf fallen. Oh. Das können wir uns gar nicht vorstellen, dass die richtige Welt da draußen so funktioniert. Also hier drin in unserem Raum ist das doch alles voll einfach. Nach dem Bruchteil von tödlichem Schweigen sprang unser Politoffizier Olle Paul W. auf, der mit der Boxernase, zeigte mit dem Finger auf mich mit wutverzerrtem Gesicht und schrie: Du bist ein Arbeiterverräter! Du bist ein Arbeiterverräter! In der Hütte war dermaßen Stimmung. Susi schrie auf, klammerte sich an mich, ich nahm das Kind hoch, drehte mich um, raus und war weg. Ist ehrlich, ja? Ja. Du hast die Wahrheit gesagt. Die wollten wir einfach nicht hören, weil es uns in unserem Zimmer mit unserer Meinung so gut geht. Ja, es war also, dass ich derjenige war, es konnte kein besserer in eine Partei eintreten. Und ausgerechnet er wurde plötzlich zum Arbeiterverräter. Ja? Also ich muss sagen, ich war sowas von froh, als ich die Wache hinter mir ließ. Die Jungs, die staunten bloß, wie schnell ich draußen war, mit meinem Töchterchen auf dem Arm und raus, weg. Ich wollte nur noch weg. Ja, und in der S-Bahn fand ich dann so langsam etwas Ruhe. Susi schaute aus dem Fenster. Wir haben alle zu vergessen. Musste wahrscheinlich auch verdauen, was da gerade passiert ist. Und ich überlegte, was nun? Ja, als erstes fiel mir mein Vater ein. Logisch, das hört nicht auf. Also, Gott sei Dank hatte er damals, weil er ja Zeitungsredakteur war, hatte er ein Telefon zu Hause, was ja nicht selbstverständlich war zu der Zeit. Mir vorstellen, ja, das ja. Kein Telefon, du konntest niemanden anrufen. Und ich rief ihn also an, musste aber natürlich auch im Haus dann dahin gehen, wo jemand war, der ein Telefon hatte. Erzählte ihm das Problem und ich merkte es nur, bevor er mir antwortete, dass er also ganz tief durchatmete. Ja, und dann hörte ich nur: Junge, zieh den Kopf ein. Wow. Das heißt, ich muss irgendwie versuchen, da rauszukommen. Ich muss Asche aufs Haupt oder ach, weiß der Teufel, was nicht alles. Und dann dachte ich, na gut, dein alter Herr wird nun auch langsam müde und will nicht mehr so kämpfen, wie er es mal gemacht hat. Vielleicht auch die negativen Erfahrungen, die er gesammelt hatte. Aber da, wo ich telefonieren war, es war ein alter, auch Genosse, ein ehemaliger Direktor eines Großbetriebes, weiß nicht mehr was, der Genosse, Herr Richter, der hatte natürlich irgendwie doch ein bisschen mitgekriegt und ich erzählte ihm das nochmal. Ja, und der meinte dann zu mir: Ach Klaus, du Gutmensch, zieh den Schwanz ein. Nein, nicht auch noch du. Genau. Erst mein Vater, wo mein vollstes Vertrauen drin war. Und dann der Genosse Richter. Und der sagte auch noch Schwanz einziehen. Die können gar nicht recht haben. Ich hatte 3 Wochen Bedenkzeit. Hatte ja zum Anfang gesagt,
Belmeken, Bulgarien, Höhentrainingslager. Und dort hatte ich also ja meine Zeit, mir meine Gedanken zurechtzulegen, ohne dass ich anschließend mein Gesicht verloren hätte. Wobei es tat sich sehr schwer. Und es verging auch keine halbe Woche, als wir zurück waren aus Bulgarien und es die große Parteiversammlung, wie war das? Wie sollte ich jetzt sagen? Ausgerufen. Es wurde angekündigt. Dann und dann die große Parteiversammlung mit Aufnahme von Genossen und so. Ne? Ja. Kurioserweise war ich der Einzige, der aufgenommen wurde an dem Tag. Zur Erklärung für die, die die Zeit nicht mitgemacht haben: Man durfte Frage stellen. Das war erlaubt, ja. Aus dem Publikum. Genau die gleichen wie in dem kleinen Raum. Ja, bloß jetzt etwas größer. Also man wusste schon, wer die Fragen stellt, ja? Oh, man muss dazu sagen, wir haben damit jetzt nicht gerechnet. Wir hoffen auch, dass die Lichtverhältnisse hier gleich bleiben. Aber es hat gerade gedonnert und es könnte durchaus passieren, nachdem es jetzt schon wieder 2 Tage lang warm war und die Sonne geschienen hat, dass es heute anfängt zu regnen. Also, Kameraden, ich interpretiere das anders. Das, was ihr euch gerade erzählt habt. Parteiaufnahme, Donner, Blitz. Als ich in den Saal reinkam, stellte ich sofort erstmal fest, überfüllt. Ja, bis wirklich, wurden noch Stühle reingestellt. Das habe ich noch nie bei einer Parteiversammlung gesehen. Die haben gehört, der Hennig ist da. Ja, also für mich war das ein Zeichen der Inquisition. Hier sollte jemand verbrannt werden. Ja. Tja, und dann noch zur Erklärung, dass vorgefertigte Fragen gestellt werden sollten. Und dann war einer, der die entscheidende Sache sagen musste. Also, ich zum Beispiel kenne Klaus schon so viele Jahre und ich habe ihn erlebt als vorbildlichen Leistungssportler und den Besten, den Größten, den Schönsten, den allerbesten auf der Welt. Und der muss einfach in die Partei eintragen. Ich bürge dafür, dass er derjenige ist, welcher. So ungefähr. Das Verrückte war, dass Leute aufstanden aus anderen Sektionen, die eigentlich gar nichts mit Judo zu tun hatten, und sagten, also einen besseren als Klaus können wir uns gar nicht denken. Es war unwahrscheinlich. Man darf ja auch nicht vergessen, dass das ja eigentlich, wenn du so willst, 9,5 Jahre davor es scheißegal war, ob du da warst oder nicht, ne? Ja, aber man muss, was jetzt so durch meinen Kopf ging, der volle Saal und dass sich mehr meldeten als eigentlich, ich merkte es ja an den Gesichtern vorne, die Genossen, die also hinter dem roten Tuch saßen, mit dem Händeshaker hier, ja, SED-Partei und so weiter, ja, dass die immer unruhiger wurden, weil es schien unter Kontrolle wegzulaufen, ja, was da abging. Dann stand sogar noch der Trainer, der Cheftrainer von den Fallschirmspringern auf. Falls du noch da bist, hallo. Ja, du hast dich nicht in mir getäuscht. Er stand auf und sagte wirklich, einen besseren Genossen als Klaus können wir uns gar nicht vorstellen. Wenn alle so wären wie er, dann wären wir in der Parteiarbeit schon wesentlich weiter. Ja. Boah. Ja, ich sofort geguckt, was die da vorne gesagt haben. Lauter Verräter. Ja, so ungefähr. Ja. Und ein Zeichen dafür, dass die alle gefragt haben, dass mein Vorgespräch, das da stattgefunden hat, fürchterliche Wellen geschlagen haben muss. Und es wurde in den einzelnen Parteigruppen der Sektionen durchgekaut. Und man hatte also, sich vorbereitet. Also ich könnte mir vorstellen, dass es wahrscheinlich das erste Mal im Leben dieser ganzen Parteimitglieder gewesen ist, dass sie einen Hoffnungsschimmer am Horizont gesehen haben, dass dort mal jemand seine Meinung gesagt hat, ohne Angst zu haben vor denen und was dann dort passiert. Also was du ja letztendlich nicht wusstest, aber das ist ja meistens dann
immer so, dass dann Leute sich motiviert und gestärkt fühlen, die dann das alleine sonst so nicht umgesetzt hätten. Genauso hatte ich das auch empfunden und das war richtig so. Ja, dass da welche sagen, hey, guck an, jawohl, wir haben uns nicht getäuscht im Hennig. Ja, aber dann hatte man unserem Hauptmann Hess, unserem Mannschaftskommandeur, hatte man das alles Entscheidende zugeworfen. Er stand also auf und sang seine Lobeshymne und ich wusste, wann kommt es. Und es kam, indem er dann sagte, nachdem er also festgestellt hat, was ich für ein wunderbarer Mensch bin und wie toll und welcher Leistungssportler, mit welchen, ja, und dann kam es. Aber Klaus, damals bei dem Gespräch gab es eine gewisse Ungereimtheit und vielleicht könntest du eventuell doch mal noch was dazu sagen. Nochmal. Ich hatte also 3 Wochen Zeit auf dem Bello, mich darauf vorzubereiten. Ich habe Ihnen also erklärt, wie ungünstig die Situation war vor diesem bewussten Gespräch, dass ich nur 3 Tage Zeit hatte, an alles zu klären, was zu klären war zwischen einem großen Wettkampf und dem 3 Wochen Trainingslager, dass ich meine kleine Tochter Susi an der Hand noch hatte und die auch nicht dazu gerade beigetragen hat, mit ihrem kindlichen Verhalten der ganzen Sache das entsprechende Niveau zu geben. Ja, und man sollte doch das alles in Betracht ziehen und ja, ich hätte dann normalerweise, Klammer auf, bevor man den Stab über mich bricht, Klammer zu, aber die haben es alle so verstanden und es war so, dass dann der Genosse Politoffizier ja, aufstand und erklären musste, dass sie in dem Moment Zeuge waren, dass ein Genosse, ein wirklich guter Genosse, in die Reihen der Partei aufgenommen werden sollte. Und man bat um das Handzeichen. Hey, das ging los. Der gesamte Saal, der also wirklich bis auf den letzten Stuhl, den sie auch noch reingetragen hatten, ja, voll war, die alle hoben. Ich weiß nicht, ob die sogar beide Arme hochgehoben haben, um mir zu erscheinen. Ich wurde also mit lang, wie stand, oder wie hätte es in einem Neuen Deutschland gestanden, bei dem Politbüro immer langanhaltender Beifall. Ja. Und richtig ehrliche Glückwünsche. Und jetzt vielleicht der alles entscheidende Abschlusssatz für dieses Podpaps-Interview. Ich bin also innerhalb von sage und schreibe 4 Wochen von einem brutalen Arbeiterverräter zu einem wertvollen Mitglied der Sozialistischen Einheitspartei mutiert. Und das sollte man mir erstmal nachmachen. Da gab es bestimmt nicht ganz so viele von, ne? Nein, ey. Ja. Aber für unsere Zuhörer und Zuschauer kannst du ja auch nochmal mit sagen, weil die meisten das ja dann immer mit der Stasi auch verwechseln, dass du dazu einfach nochmal kurz sagen kannst, worin sich das unterschieden hat. Oder waren die halt auch Teil von dieser Gruppe, von dieser Genossenschaft oder wo du da drin warst? Genossenschaft. Partei. Das ist dann die landwirtschaftliche Produktionsgesellschaft. LPG, ja. Nein. Du meinst jetzt Partei, eine Gruppe, eine Partei? Genau. Das war bunt durcheinander. Da war medizinisches Personal drin und sag mal, in der großen Partei von Hoppegarten da waren die Reiter, da waren die Fallschirmer, da waren die Schützen, da waren die Judokas, das Küchenpersonal und so weiter und so fort. Aber die wurden unterteilt in Parteigruppen, ja. Und das waren dann eben Gruppe Judo, Gruppe Fallschirm, Gruppe Schießen. Ja. Das war so.
Und bei ganz Großen war alles also zusammen. Ne? Einigkeit macht stark. Im Sozialismus. Ja, es war schon abenteuerlich. Ja, deswegen, es ist immer ganz gut, wenn man mal so einen kleinen Einblick in so eine Geschehnisse bekommt, denn viele Sachen ähneln sich halt einfach normal auch in der heutigen Zeit, auch wenn es wieder was komplett anderes sein soll. Aber ich glaube, in einer Hinsicht kann man sich einig sein, dass gerne ein Konstrukt am Leben und aufrechterhalten wird, was halt bis jetzt natürlich sehr gut funktioniert hat für einige wenige und das deswegen gerne halt weiterhin so beibehalten wird. Ja, mein Abschlussplädoyer hatte mich gehalten hier. Ja, es war schon eine sehr, sehr merkwürdige Zeit. Aber wie das nun mal ist, man war jung, im Vollbesitz seiner Kräfte, ja, das Herz auf dem richtigen Fleck. Und kurioserweise ist es auch da geblieben. Ja. Ja? Also das ist ein Punkt, den vielleicht auch viele Menschen, wie gesagt, nicht mehr verstehen. Der Unterschied zwischen authentisch sein und bleiben ist halt einfach der, dass du im Laufe des Lebens oder sehr, sehr viele im Laufe des Lebens halt einfach merken, dass man mit diesem authentisch Sein nicht ganz so oft weiterkommt und dass das ein sehr, sehr wertvoller Charakterzug ist und eine Eigenschaft von einem Menschen, die gerade in der heutigen Zeit immer wertvoller zu werden scheint. Und da sollten viele sich auch mal fragen, woran das liegen könnte. Ich habe jetzt noch einen triftigen Grund gefunden, warum das so donnert. Ja, Ich, regnet wirklich. ich nehme an, die Kameraden, die schon das Zeitliche gesegnet haben und doch in den Himmel gekommen sind, die trampeln jetzt da oben rum und das macht diesen Krach. Die erinnern sich auf jeden Fall. Ne? Ja, genau. Das ist Sympathie. Bom, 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 bom. Rhythmus konnten sie nicht halten, aber das Donnern kommt an. Genau. So, schön. Also ich hoffe, dass die Lichtverhältnisse mitspielen. Ich kann mir vorstellen, dass es ein bisschen dunkler geworden ist und wir natürlich jetzt im Laufe der Zeit nicht mehr nachgeregelt haben. Also außer jetzt zum Schluss natürlich. Aber das wird sich schon noch machen lassen. Also Leute, hast du noch den Namen der nächsten Geschichte? Hast du schon was vorbereiten können? Ja, Für die nächste Folge? Schon. Und dann wird es auch interessant. Dann geht es zurück in den wirklichen Sport, denn ihr sollt die Story kennenlernen, wie ich meinen georgischen Bruder Ansur Kignaze kennengelernt habe. Ich hatte plötzlich einen zweiten Bruder aus der ganz anderen Ecke, aber das ist wieder eine andere Geschichte. Aber die ist auf jeden Fall auch mega, mega schön. Ich kenne das ja nun schon halt ein bisschen, ne? Und da sind Sachen dabei, wo man sich dann schon selber sehr doll drauf freut, weil das halt einfach, ja, klasse ist. So Leute, die Wetterverhältnisse, die werden dramatisch. Die werden dramatisch, die schalten sich um einfach. Und deswegen werden wir jetzt auch unsere Folge für heute beenden und werden dann natürlich demnächst wieder da sein. Und ich hoffe, dass es euch wieder mitgefallen hat und ihr demnächst wieder mit dabei seid. Also, in dem Sinne, möchtest du noch was sagen? Nein? Also, bis zum nächsten Mal. Ciao. Wir müssen, bis dann. Stories 2.